Ja, ich habe alles getan, um die Stelle zu kriegen. Das war schon richtig so. Den Zug bewachen ist viel besser, als im Graben zu hocken. Und wie? Wäre toll, wenn es hier auch noch einen Speisewagen gäbe. Du glaubst wohl, du bist im Urlaub. Witzig. Nein, aber manchmal bezweifle ich, dass das die richtige Entscheidung war. Na, immerhin schießt hier keiner auf dich und bewirft dich mit Granaten. Ist der Zug tatsächlich noch nie angegriffen worden? Noch nie, wenn ich mich recht erinnere. Also entspann dich und genieß deine Reise. Ja, Kumpel, do muss ich di leider enttäuschen, gell? Denn jetzt fliegen dir gleich die Kugeln um die Ohren. Wow, schön. Eine Schrotflinte. Au. Hat sich umgehaut. Gute Nacht, Kumpel. Weg das. Das waren die Herrschaften. Und die wollten sich entspannen. Net bei mir. Wow, schön. Relativ rustikal eingerichtet. Ins Bein, Kumpel. Ja, schön. Bitteschön. Die Gasflasche zischt schon. Oh. Diese Sau. Jetzt brauchen wir dringend einen Glaser. Hat soeben die Fensterscheibe ausgehaut. Ja, wart einmal, Kumpel. Das kann ich feiern, gell? So is ja net. Oh Gott. Wow, schön. Der Reichskübel. Muni. Und? Hier steht keiner mehr. Hey, da liegt er. Wow. Scheiße, brennt es hier. Komm ich nicht vorbei. Bye, bye. Komm ich dafür, ha? Moment, mit Anlauf. Und hua! Net ganz. Scheißdreck. Jetzt hat. Ich bin doch ein Übersoldat, gell? Ich kann das. Wow. Ein Tigerpanzer, ha? Bleib ich bei dir da. So, mei. Du Hund, du. Und den anderen hat's da unten reingehaut. Ja gut, Schicksal. Ja, was is denn da los? Ja, schön. Ordentlich runnergehaut. Du Amateur. Wow, wie großzügig. Und es gibt Muni. Und es gibt einen Karabiner, geil. Der is mir lieber. Oh Gott, Deckung. Warte mal, ich brauch Munition. Das is die verkehrte. Wo is der? War nix. Ich seh nix. Mitten ins Hirn. Setzen Sie sich nieder und behalten Sie die Ruhe. Ja, schön. Jetzt komm, jetzt einmal zurück. Wer kein gültiges Ticket hat, wird erschossen. Ganz einfach. So tut man das handhaben bei der Deutschen Bahn. Wow. Da hat die Sau. Wird nimmer. Jetzt hätt mich die Pflaume fast erschossen. Scheißdreck. Brauch ein Medikit. Jetzt hat. Jetzt fühl ich mich wieder fitter. Was ist denn eigentlich mein Ziel, ha? Halten Sie den Zug an. Ja gut, das sollte normal gar nicht so schwer sein. Oh Gott, eine Gasflasche. Mal gespeichert. Man weiß ja nie, gell? Kein Ticket, erschossen. Da steht er schon wieder. Der ist doch aufhören. Ja, sag mal, wo kommen die her? Da ist ein ganzes Rudel drum. Wer noch? Wow, schön. Was is jetzt los? Oh Gott. Kemmen Sie schön. Das sind doch Übersoldaten, oder? Moment einmal. Auf jeden Fall sind sie okay, die Herrschaften. Oh, schon dahinter. Weg mit dir. Blinder Passagier. Oh Gott, jetzt hängt er da draußen schon. Ich glaub, das ist ziemlich grausam. Der wieder. So, mal. Feuer um und der genauso. Nicht der nächste. Moment. Ich muss einmal durchlonnen. So, wie Zeit muss sein. Und umgehaut. Ja, später neu. Was ist denn das da? Komm, geht's in Deckung. Der Zug tickt. Oh. Noch einer, schön. Munition. Ich sollte vielleicht einmal den machen. Geh do uff. Vielleicht bin ich da sicherer. Da wieder eine, ha? Den Zug haben wir auf jeden Fall hinter uns gelassen. Okay, eine da. Ja, was ist denn das? Ja, was möchte er? Ach so, den nochmal schön. Über die Flanke. Au, das war ein Kopfschuss. Was für einer. Moment mal, jetzt komm ich. Mach dich bereit. Jawohl. Da fliegt er hin. Hundsblut. Ja, du Schwein, du. War eine Granate. Der hat gemeint, ich fang die mit dem Hund auf. Alter, das ist mitten ins Herz. Ich hab sein Herz gebrochen. Au. Au, schießt der arme Hund. Ich sollte vielleicht aufpassen, gell? Nicht, dass ich da runnerfall. Und jetzt ist die Lage ruhig. Wird immer Zeit. Ja, was ist denn das da? Unten durch. Scheiße. Vielleicht da uff. Und da möchte er wahrscheinlich, dass ich da mitspringe, ha? Was haben sie denn da dabei? Hab ich da. Und gespeichert. Oh Gott, sie kommen. Einer geht weg da. Scheiße, ins Bein rein. Auf jeden Fall sorgt das Feuer für Stimmung, gell? Hör mir auf damit. Sonst fang ich zum Pusten an. Oh je, der Schlong mit der Kisten. Ja, was ist das, ha? Was ist denn das für ein Tier, schön? Ja, schön. Ich hab kein Ticket gehabt. Das sollt ich aufpassen, gell? Nicht, dass ich außifoll. Werd a bissel unangebracht. Wow, schön Flak. Benutzen Sie die Flak, um den feindlichen Zug zu zerstören. Ja gut, wenn's sonst nix is. Meine leichteste Übung, gell? Nimm doch. Wow, schön, was der aushält. Was möcht jetzt? Ach so, Sonderbehandlung. Kann er gern haben. Aber zugegeben, gell, a bissel unrealistisch. Mit der Flak kannst den ganzen Zug auseinandernehmen. Mit wenigen Schüssen. Wo muss ich denn da hinschießen? Auf den Kessel, ha? Der steckt relativ gut ein. Also mit dir. Jetzt fahr ich härtere Geschütze auf. Und es geht wieder nach vorne. Ich schieß einfach mal drauf, gell? Irgendwann gibt er schon gleich drauf. Scheinbar noch nicht. Dauert noch. Au. Ich hab Kopfschmerzen gehabt. Aber das Problem haben wir gelöst. Oh, jetzt schaut das gut aus. Seht das? Er brennt. Ja, bedeutet das, dass der kaputt ist, ha? Schaut so aus. Oder nicht? Ja, was jetzt? Ach so. Halten Sie den Zug an. Der ist gestolpert. Ja, genauso. Kumpel, bleib liegen. So, Mann, gehst über Bord. Ja, was ist denn das? Da haben sie lauter Holzbredel. Ach so, da muss ich hinten um. Ja gut. Kein Problem für einen echten Übersoldaten, gell? Moment einmal. Ich muss da rauf. Fast wie im Wilden Westen, gell? Und jetzt halt wieder runter, oder wie? Au, das Bein gebrochen. Ja, Freunde, was ist da los, ha? Wow, schön. Da haben sie randaliert. Da ist zu, scheiße. Ja, was tu ich jetzt? Oh Gott, muss ich da unten lang? Fast wie bei Splinter Cell, gell? Vielleicht sollt ich mal wieder den machen. Das tu ich ja des Öfteren vergessen, gell? Zu meinem Nachteil. Au! Das war der Todeskuss, Kumpel. Ich sollt mal die durchlonnen, gell? War eine gute Idee. Ja, was ist denn das schön? Ich bin herzlich willkommen. Geil. Au. Wo treibt der? Oh Gott. Sie schlagen auf mich ein. Wo bin ich jetzt? Da haben sie mich rausgeworfen, schön. Da, Hund, da. Oh Gott, ich muss wieder rein. Au, jetzt hat mich rausgeworfen. Scheißdreck. Das heißt gleich nochmal. Eindeutig umgelegt. Vielleicht sollt ich den Herrschaften dann eine Granate einiwerfen, ha? Au, da haben se mich wieder umgehaut. Aus dem Zug werfen. Das ist so typisch für die Nazis, oder? Wart einmal. Und Geschenk des Hauses. Jawohl, war die Fensterscheibe. Freunde, jetzt komm ich. Halt's eich fest. Wow. Ganz schön aufgeräumt. Es ist aber immer Zeit geworden. Jetzt wollten mich die doch tatsächlich außiwerfen. Aber nicht mit mir. Nicht mit einem Bayern. Jetzt ist die Frage. Da eini nicht. Dann eben da uafi. Soll mir recht sein. Und dann, tät ich sagen, da wieder obi, ha? Au. Was? Da nicht obi? Scheiße. Jetzt hab ich mir umsonst die Beine gebrochen. Dann spring ich da ummi. Ja, was ist denn da los? Wart einmal. Braucht ein Geschenk des Hauses, ha? Gut. Ja, wie schaut's denn aus, ha? Da hängt er, seht das. Dieser Sack. Und da vorne sind Übersoldaten, gell? Wow. Wenn jemand sein Gepäck sucht, das ist soeben von Bord gegangen. Das war's mit der Granate. Oh Scheiße, wo kommen die her? Bin umzingelt. Ich brauch dringend ein Medikit. Wow, jetzt räumen wir's ganz schön auf. Machen wir den doch. Das war nix, Kumpel. Daneben gegangen. Die sind hinter mir, ha? Ich hau ab jetzt. Die Sache wird mir zu bunt. Eine Ablenkungseinheit ist in dem Zug. Sie nähert sich Waggon B. Ende. Ja, diese Idioten versauen die einfachsten Dinge. Ich muss mich selbst darum kümmern. Stolz! Nun sag mir, Kraftpaket, wo fährt dieses T9 hin? Er bringt mich um. Dietrich bringt mich um. Und wer tötet dich, wenn du nichts erzählst, ha? Du verstehst nicht, Stolz. Es ist vorbei. Also, erzähl es mir. Es ist kein T9, Stolz. Es ist Anthrax. Anthrax, die Sporen einer sibirischen Seuche. Eine Staubinfektion, charakterisiert durch das Eindringen des Pathogens mit Makrophagen in Lymphknoten der Bronchienscheidewand und Tracheen mit einer folgenden Ausbreitung, die tödlich endet. Antworte, Bastard. Wozu braucht ihr so viel Anthrax? Das ist die letzte von 10 Ladungen, Stolz. Dietrich hat alles schon erledigt. Raus damit, Freak. Wer zur Hölle ist Dietrich? Was hat er vor? Er ist dein Schicksal.